Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder die Enki mit Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig und einem Leichnam der dunklen Brut. Mit dem Dolch der dunklen Brut, den dürfen wir gratis flattern. Schauen wir mal, ob hier Paragon-Action herrscht oder ob hier eher dunkle Brut überrannt vorfinden. Brankas Tagebuch, der Amboss der Lehrer. Wird uns hier angezeigt. Ebenso wie Riesenspinner. Okay. Wir kämpfen uns locker flockig durch. Geistkristall. Pfeutdeivel. Teigkriecher. Bläh. So. Ach, Pfeutdeivel. So. Die knacken wir direkt. Ich bin kein Fan von so riese Spinner. Ach, die haben sogar Silber und Kupfer bei sich und schwacher Wärmebalsam. Sehr nützlich. Komm mal her. Das hat mich eingegrützt. Da ist ja noch einer. Und noch so ein ekliger Güllestrahl. Bäh. So. Nö, ich wollte eigentlich das Vieh hinter dir flattern. So, warte mal. Wir können uns mal ausgiebig im Lager unterhalten. So. Da ist noch ein zerbrochener Stäh. Da finden wir auch tolle Froststäh. Was halt so rumliegt, ne? Wie im richtigen Lever. Und da haben wir nix. Okay, ich finde es immer etwas bedenklich, dass unser Quest da gezeigt wird, obwohl wir da nichts auf der Minimap sehen. Die lockt uns hier in die Falle, die Giftspinne. Oh, ne, doch nicht. Okay. Schmeißen wir doch gleich mal einen Feuerball rein und machen mal einen Sturm hinterher. So. So, und dann kümmere ich mich noch. Der Oger machen wir auch noch platt. Ja, ich glaube, das läuft ganz gut. Ihr kommt am besten wieder her zu mir, ne? Durch den Sturmrenner. Aber es sieht schon geil aus. Ich finde, das hat schon was. Und hier lungert noch was rum. Ja, da kommt dann wieder Darkspawn. Okay. Aber erst einmal die Hygiene-Oger wieder flattern. Ne, das ist das mal der Geld-Oger. Leichnam der dunklen Brut, zerbrochener Stein. Der Kriecher hat noch einen Pilz bei sich. Bestimmt noch essbar. Okay, die Darkspawn kämpfen auch gegen die Viecher. Gleich mal einen Feuerball reinschmeißen. So. Und als drauf von der Wetter. Ah, da kommt auch noch ein Kreischer Alpha. Igitt. Ich was, sorry Leute, auch wenn ihr jetzt so wunderbar beisammen steht für aus meiner eigenen Gruppe. Aber wir sind halt rechtschaffen böses Arschloch und nehmen keine Rücksicht auf unsere eigene Gruppemitglieder. Weil die standen doch schon hervorragend rum. Ah, das Seppel hat wieder Level kriegt. Ups. Okay. Der Schuss wäre beinahe noch hinten losgegangen. Okay, Seppel, steigst du mal auf? Ne, Bade will ich nicht für dich. Wenn, dann Duelland, bitte. Du kriegst auf jeden Fall deine Klugheit erhöht und deine Geschicklichkeit machen wir auch noch höher. Dann gibt man dir noch verbessertes Überleben, weil so schnaffte bist. Mal der Gefallenen. Der Assassine blüht im Augenblick des Todes auf. Jedes Mal, wenn er einen Gegner mit einem hinterhältigen Angriff besiegt, wird ein Teil seiner Ausdauer wiederhergestellt. Ist gekauft. Okay, da hat er nämlich auch seine Assassine-Klasse gemeistert. Da gucken wir nochmal, was im Stäh drin ist. Derzeit nichts. Aber danke, dass du mich schon Freund nennst.
So, Lebensstein mal 3. Giftspinn hat, ui, 64 Silber und 83 Kupfer. Scheint so, dass die ein paar Mal Leute mitsamt Münzer und Geldbeutel gefressen haben. Okay. Ja, da geht's einfach nur in so kleine Separati-Höhlerei. Das kann das Seppel doch gleich mal aufmachen. Und Lederrüstung eines Staubfressers, 40 EP, Alter. Ah, der Hurlock und der Kreischer Alpha, auch noch was. Nett verbasser. 24 Silber, hey, hey. Dämonensekret, langweilig. Da geht's noch runter in was Eigenes. Wir wollen uns auch jeden kleiner Nebengang noch angucken, so ist es ja nett. Na, da hätten wir zum Beispiel ein Kriegergrab verpasst. So, gucken wir mal, was der Zwerg hier mit sich nimmt. Ein Kodex aktualisiert, so. Gefrorener Blitz. Zufällig zerschnitten? Nö. Okay, so gut. Vielleicht muss ich dann die Überresterei bringen. Sehen wir ja dann noch früh genug. Habe ich meine Säcke noch mit ekligem Zeug? Ja. Sack mit Gliedmaßen, Kopf und Rumpf habe ich noch. Njam, njam, njam. Irgendwo muss ich die Kreatur ja dann beleben können wieder, ne? Muss ja wohl sein. Irgendein Wesen des Nichts. Das wird wahrscheinlich zum Schluss noch so ein hässlicher Dämon der Hochmut oder sowas. Riesige Giftspinner. Die lockt uns natürlich mal wieder fett in eine Falle. Hallo Spinner. Zugegüttelt. Ja, da kommen die ich erwartet habe. Sorry, Seppel. Da war mal wieder Kollateralschadeopfer. Schwacher Geisterbalsam. Rundumschlag. Wir bräuchten allmählich mal wieder Rucksäcke, damit ich mein Tragvermögen steigern kann. Vergessener Geist, Zwerg. Nett. Okay. Ah ja, da geht's ja dann eigentlich auch zum eigentlichen Teig, ne? Das wird dann wahrscheinlich von Untote nur so Wimmler. Wir gucken lieber mal erst hier rein, in den Spinnegang. Ja, da kommen wir genauso raus, ja. Okay. Also ab hier fängt der eigentliche Ort am Teig an. Ungehaltener Geist, Zwerg. Und ein Steingolem, hoppla. Okay, die Geister kann ich wahrscheinlich eh nur mit magischer Waffe bekämpfen, ne? Ja. Gleich mal auf den Golem drauf. Morrigan. Oh, hoppla. Die Verbindung ist mal wieder flöte gegangen. Bis gleich. Da bin ich wieder, ihr liebe Leute. Sorry, die Internetverbindung hat mal wieder ein bisschen abgestunken. Das Mikro mag jetzt zwar wieder ein bisschen lauter sein, dafür ist das Problem dann, dass die Internetverbindung hin und wieder wackelt, weil ich das halt in einen anderen USB-Port reingesteckt habe. Und da ist es irgendwie nicht so stabil wie sonst. Aber dafür ist der Sound halt laut. Und das ist mal, um ehrlich zu sein, ein bisschen wichtiger, dass der Sound nämlich so flüsterleise ist, wie er vorher war. So. Okay, die hängen ja jetzt doch ordentlich reingepfeffert, die Geistler. Golem hat noch eine Geistscherbe bei sich. Ja, dann gucken wir uns doch jetzt hier mal um. Wenn von do wären wir dann Kummer. Alles cool. Zerschnitten. Ah. Okay, dann haben wir hier schon gleich, wo ich es abgeben kann. Das heißt, ich habe wohl alle Leicheteile, die ich brauche. Ja, super. Dann Seppel, der ist für dich. Ufmacher. Nett. Macht trotzdem auf.
Zwergischer Helm aus Silberit. Und um die kümmern wir uns gleich. So, so. Moment. Die machen wir auf die Art und Weise. Ja, okay, also diese Teigkriecher sind tatsächlich wesentlich schlechter als die Riesespinner. Könnten noch jünger sein. Also junge Riesespinner, ne? Ah ja, da ist es doch. Truhe im Ortan-Teig. Das ist aber was anderes. Joink. Den andere Kasper, der verloren gegangen ist, den haben wir allerdings auch nicht gefunden. Brankas Tagebuch, der Amboss der Lehrer. Wir gehen jetzt erstmal zu Zerschnitten. Wenn möglich. Ende 20 Silber, nehmen wir liebend gern. Ja, wir gehen erstmal zu der Sidequest Zerschnitten, wenn möglich. Wäre mir persönlich lieber. Jo, das sind sie auch schon. Inklusive Steingolem und allem, was dazugehört. So, der ist für euch. Was ist dann dahinter noch ein Steingolem? Halte mal den Gaul an. Ihr kriegt das jetzt alle ab. So, auf den probiere ich es mal so mit Steinfaust. Auch wenn ich bezweifle, dass das... Oh, das hat sogar geklappt. Ja, geil. Ja, vielleicht sind Golems oder für Jokrat empfindlich, wenn Steg friert. Altar der Trennung. Naja, da können wir zumindest mal die Zerschnitten-Quest absetzen. Und dann schauen wir doch mal. Obwohl der Altar vor dir zerstört ist, pulsiert er vor Energie. Die Körperteile auf den Altar legen. Ja, ich wusste es doch. Ein Dämon der Hochmut ist es. Ihr seid frei, Kreatur, gebt mir meine Belohnung. Ich mache kein Geschäft mit Geistern. Ich werde euch endgültig vernichten. Wir sind böse, ihr seid frei, Kreatur, gebt mir meine Belohnung. Okay. 25 Gold hat's gegeben. Ja, immerhin. Das ist doch mal nicht schlecht. Das ist doch mal echt nicht schlecht. Caridans Tagebuch. Tja, jetzt haben wir die Kreatur halt so, ne? Truhe. Ah, das war das aus den Erinnerungen verschwunden. Ja, das ist das, was ich für die Bewahrer, glaube ich, machen sollte, wenn ich das richtig im Kopf gehabt habe. Und du geht's nach wie vor zu Amboss der Lehrer. Rook. Ah, das war doch der Sohn, oder? Truhe im Ortan-Teig, Unterlagen von Ortan. Diese alten Unterlagen wurden mit einer Art Wachs konserviert. In ihnen sind Geburten, Heiraten und Todesfälle des Hauses Ortan aufgelistet. Der neueste Eintrag ist 400 Jahre alt. Nehmen wir. Und den sollten wir, glaube ich, suchen. Okay, der ist verrückt worden. Leichnam der dunklen Brut. Okay, der ist wahnsinnig worden. Wer bist du? Was machst du hier unten? Gott. Alter. Alter, mo voll de Gollum war er. Okay. Okay, Riesenspinner. So. Joink. Die kümmern wir uns ganz fix. So, so.
riesige Giftspinne, Igitigit, Stenmol-Heiler, wenn möglich. So. Brennen wir dich mal ein bisschen. Oi, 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 oi. Puh, das war jetzt knapp. Das war jetzt wirklich knapper, als ich gedacht habe. Und dann gehen wir mal ein Bucklige hinterher, oder? Bevor wir immer weiter und tiefer in den Teig reingehen. Ja, da hat er sich eine nette Heimstatt errichtet. Die Hoffnung einer Mutter war das. Hallo, Buckliger. Ein ganz kurzer Moment nochmal, ihr liebe Leid. Da bin ich wieder. Sorry. Hat auch nochmal kurz was aufkalter. Oberflächler Knauf. Ein bewundernswerter Oberflächler ist jetzt die Quest. Die Geschichte des Oberflächlers hat den Ort preisgegeben, an dem sein letzter Kampf gegen die dunkle Brut stattgefunden hat. Leichnam der dunklen Brut. Warum auch immer der einen Leichnam der dunklen Brut hier in seine Lagerstätterei zerrt, aber okay. Retten wir mal mit dem. Vielleicht geht's ja noch irgendwie. Rooks Höhle. Go away. This is mine. Only I gets to plunder its riches. Alter, du Gollum, kehr wieder zurück. Ist das Broncos Lager? Ich will doch nur reden. Reichtümer? Das ist lächerlich. How dare you laugh? I'm the one who found it. I drove out the crawlers. It's mine. Mach, was ich sage, sonst töte ich dich. Ich bin nicht hier, um etwas zu stehlen, versprochen. Hast du dieses Lager hier so gefunden? Ich erlöse dich von deinem Leid, ihn erschlagen. Schüchtern mal Ei. Mach, was ich sage, oder ich bring dich um. Please don't hurt Rock. Ja, hat geklappt. Rock is sorry. Hast du etwas, das du tauschen würdest? Du heißt also Rock. Ich habe einige Fragen an dich, Rock. Ich sollte gehen. Hast du was du tauschen würdest? Rock has some things from the camp. Sometimes the webs. You give him shiny coins, no? Okay, der hat hier ein Geschäft. Das ist doch schon mal gar nicht mal so scheiße. Wir gucken mal, was er hat. Nur Müll natürlich, ja. Rüstung des göttlichen Willens. Ja, braucht man Templer dafür. Schild brauchen wir eh nicht. Gürtel des Zerstörers. Okay. Ich nehme das jetzt einfach mal so mit. Das kann nämlich noch nützlich sein für uns Magieanwender. Großmeister Kaltsteinruna, heiliges Symbol mit Ätzungen. Okay. Wenn Spaß, dann verkaufen wir noch schon mal eine ganze Scheiß an ihn. Den wir eh nicht brauchen. So, das kann er alles haben. Und ich krieg dafür die glitzernde Münze. So, zack. Ja, die Kalen-Sache, wie gesagt, die Königssache behalten wir mal bei uns. Ah ja, okay, das war das. Jo, das kann er alles haben, den Müll, den unnötiger. Und genauso wie das hier, Säureflaschen, Frostbombe. Oh, kein Mensch. Untergang des Soldaten, das wollte ich behalten. Schlangengift kann er haben. Eissalbe, Balsam, Geisterbalsam, Wärme, Balsam, kann er auch haben. Ja, da haben wir noch so ein paar Malachit, Flussspat und Granat. Passt. Ja, okay. Gut, alles klar. Haben wir mal wieder ein bisschen Platz geschafft. Erfolg freigeschaltet. Rüpel. Die Hoffnung einer Mutter. Du hast den verlorenen Ortanteig durchsucht und einige alte Unterlagen gefunden. Bring sie zu Orta in die Halle der Bewahrung. Ah, nee, das war das. Du hast Rock in den verlorenen Teigs der Zwerge in den tiefen Wegen gefunden. Er hat dort jahrelang überlebt, indem er in den Ruinen nach Nahrung gesucht und die Toten der dunklen Brut gegessen hat. Bedauerlicherweise hat das Gift im Blut der dunklen Brut seinen Verstand vollkommen zerstört und ihn in einen erbärmlichen Schatten seiner selbst verwandelt. Filter würde bittere Tränen vergießen, wenn sie ihn so sehen könnte. Ja, sollte man umbringen, oder? Ich glaube, ich kenne deine Mutter. Heißt sie Filter? No Filter. No mother. No warm blanket and stew and pillow and soft words. Rock doesn't deserve good memories. No. Ach du Scheiße. Deine Mutter vermisst dich, ich sollte dich für sie finden. Wie bist du hierher gekommen? Schon gut, beruhig dich. Andere Frage, vergiss es, du hast den Verstand verloren, ich gehe. Deine Mama vermisst dich, ich soll dich für sie finden. She did not know. Not what I did. I was very angry and then someone was dead. And they wanted to send Rock to the mines. If I went to the mines, she would know.
Everyone would know. So I came here instead. Once you eat, once you takes in the darkness, you not miss the light so much. You know, do you not? Ruck sees. Yes, he sees the darkness inside you. Ja, weil er es auch überlebt hat, dunkle Brutblut zu saufen. Du musst deiner Mutter sagen, dass du noch lebst. Ich bin überhaupt nicht wie du, du widerst mich an. Das ist ein furchterregender Gedanke, ich bin graue Wächter, das ist nicht selber. Du solltest deiner Mama sagen, dass du noch lebst. No, she cannot. She remembers a boy, a little boy with bright eyes and a hammer, and she cannot see that. Swear, promise, vow you won't tell. Ich werde für dich nicht lügen, sollst du lieber glauben, dass du tot bist. Du hast recht, es wäre grausam, wenn das die Sache, du widerst mich an. Der Tod wäre besser für dich, genau. No, do not hurt Ruck. So machen wir das als böser Charakter. Ich persönlich als Spieler, nur um das mal klarzustellen, würde jetzt sagen, er möge weiterleben. Er hat ja noch eine Existenz für sich und jedes Leben ist es an sich wert, erhalten zu sein. Und der Zwerg, der mal war, der steckt ja noch in ihm. Da ich ein böser Charakter bin, bin ich halt der Arschloch und mach das. Deswegen, in dem Sinne, tschüss, Ruck. So. Gut, dann war das. Wundumschlag hat er noch bei sich. Seinen Lade können wir jetzt vergessen. Jo, du hast ihn von seinem Leid erlöst. Jo. So kann man es natürlich auch sehen mit diesem Leiderlöser, aber an sich hat er ja eigentlich auch ein Leben aufgebaut, was für ihn noch lebenswert irgendwie war. Naja, das mag man jetzt moralisch anzweifeln, da könnt ihr gern kommentieren, auch was ihr davon haltet, ob das für euch wirklich eine Erlösung war hier, den armen Kerl hier abzumurksen, oder ob das einfach nur grausam und unnötig war. Es würde mich mal interessieren, was ihr davon halten. Ja, ja, das sieht man es ja schon, ne? Also wenn das hier nicht verbaut wäre, dann würde es hier direkt in den monumentalen Bereich. Alles klar. Wobei ich es für Zwerge merkwürdig finde, dass die Decke nicht bearbeitet haben. Das ist einfach schlampig. Das passt irgendwie nicht zu Zwerge. So. Also Zwerge hätten ja eigentlich, so wie ich Fantasy-Zwerge aus anderen Systemen kennen, hätten die ja eigentlich eher die Decke geglättet, hätten hier den Boden eben gemacht und so weiter und so fort. Also es hätte auch richtig noch was ausgesehen. Aber hier sieht es einfach ein bisschen unsauber aus. So, probieren wir es nochmal so. Vielleicht haben wir nochmal Glück. Jawollo. Sehr cool. Funktioniert. Er hat noch was bei sich. Ui, 360 Silber. So, weiter drauf. Und auf den da hinten wollte ich auch noch gehen. Einer von denen. So. Der da noch. Gut, bleibt nur noch der da. Ah, da hinten ist noch einer. Zerbrochene Truhe nehme ich mal jetzt gleich mal so. Mit 20 Feuerpfeile, die gehen auch wieder für gutes Geld weg. So, oh. Da kommt schon der nächste Randale-Golem. Also der Teig scheint ja nach wie vor gut bewacht zu sein, wenn ich mir das so angucke. Okay, das Mal hat es nicht geklappt mit dem Zerberster. Der haut gut rein, der Golem. So. Stabil, ja. Sehr gut. Geisterscherber. Da geht's wieder die Brücke runter. Direkt an einem Fluss gelegen, an einem Unterirdischen. Das ist natürlich geil, wenn man direkt am Grundwasser liegt. Also sauberer geht's Wasser eigentlich kaum als das Grundwasser, ne? Wenn das so unterirdische Flüsse sind, dann kriegst du das Wasser eigentlich selten sauberer als hier. So. Und machen wir auf. Feuerpfeile, die gehen wieder für gutes Geld weg. Das ist ordentlich.
Dann geht's da nur in M-Gang weiter. Okay, das ist also der Vorbereich von dem Teig. Ja, wie gesagt, das wundert mich halt, dass das hier nicht geglättet ist und gar nicht sauber aussieht. Es wird wahrscheinlich von der Textur für die Leute einfacher gewesen sein. Na gut, dann verzieht euch halt alle. Verdorbene Spinne. Seltsam. Die werden uns wahrscheinlich auf dem Rückweg wieder alle begegnen, die Mistviecher. Und weg ist er. So, du machst jetzt nochmal die Kiste auf Seppel. Zwergische Kriegsaxt für 50 EP. Da sind wir eigentlich auch so gut wie wieder vor dem Level. Stan braucht noch. Morrigan kommt dann noch meinem Charakter dran. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leute, wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Dragon Age Origins auf Pelzig, wo wir dann richtig in der Ortan-Teig reinsteigen werden. Das wird ja dann monumentaler hier, wenn ich mir das so angucke. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.